Hallo und willkommen in der Weihnachtsbäckerei. Freunde, es ist Weihnachten. Oh Gott, es ist windig. Das ist er, der beste Mürbeteig der Welt. Eine besondere Weihnachtsbäckerei an meiner Waldhütte. Ja, fantastisch, Mensch. Sehr, sehr schön. Es gibt Pfannenkekse über dem Lagerfeuer. Viel Spaß. Liebe Leute, hier ist wieder euer Tommy von Weigels Wilde Welt. Habt ihr Lust auf Weihnachtsplätzchen der besonderen Art, zubereitet in einer Pfanne über dem Lagerfeuer? Dann solltet ihr auf jeden Fall dranbleiben. Viel Spaß. Herrlich. Willkommen in meiner wilden Welt. Das ist Hublotti. Das ist neue Erde. Der ist mir gerade im Kopf geflogen. Das Sommergoldhähnchen. Großartig. Es begab sich aber am 22. Dezember 2023. Ich besuche das schöne Tal des Friedens. Oh, guten Morgen. Ihr Lieben, kommt mit in die gemütliche Backstube. Wir backen Plätzchen. Kommt. Hoi. Ihr Lieben, herzlich willkommen in meiner gemütlichen Backstube. Draußen ist es ungemütlich, es ist grau, es regnet, es windet, aber hier ist es gemütlich. Das Erste, was jetzt ansteht, wir stellen mit ganz viel Liebe einen herkömmlichen Mürbeteig her. Los geht's. Halt, stopp. Bevor wir jetzt aber mit dem Mürbeteig anfangen, wird hier erstmal für die passende Stimmung gesorgt. Schön. Das allererste, was wir brauchen, ist Mehl. Und zwar 300 Gramm. Ich habe hier einen Messbecher. Oh. Und da kommt er jetzt rein. Oh, kann rein, guck mal. Los. Und das kommt jetzt in die etwas zu klein geratene Schüssel. Schritt 1. Jetzt zu dem Mehl 100 Gramm Zucker. Es folgt ein Ei. Oh. Prise Salz. Ach komm. Und jetzt noch zu guter Letzt 175 Gramm Butter. Das sind 250. Ich denke mal, dann sind das ungefähr, also das nicht, sondern das 175. Und jetzt wird geknetet mit den Händen. Mixer haben wir nicht. Was soll ich sagen? Das ist er, der beste Mürbeteig der Welt. Der Teig ruht jetzt und wir machen Feuer. Kommt mit. Ihr Lieben, ich möchte fast von gutem Wetter sprechen. Das ist wunderbar. So, das Feuer brennt, der Teig ist gezogen und jetzt geht's weiter mit der Verarbeitung. Es beginnt alles damit, dass wir jetzt ein bisschen Mehl nehmen und das hier hinpudern. Gott, es ist windig, sodass der Teig quasi nicht anbabbelt. Und dann wird er jetzt erstmal mit einem Plätzchenroller, Nudelholz, was auch immer, ausgerollt. Freunde, ich habe den jetzt ausgerollt, so ziemlich auf eine Dicke. Da kann man jetzt auch eine Wissenschaft draus machen, machen wir nicht. Und jetzt habe ich das ultimative Plätzchenförmchen, Marmeladenglas. Und jetzt geht er los. Wir stechen jetzt hier Plätzchen aus. Der Tisch wackelt.
Ohne Worte. Die Kekse sind ausgestochen und jetzt haltet euch fest. Es hat sich soeben ein Überraschungsgast zum Kekseessen angemeldet. Ihr könnt euch vielleicht schon denken, wer das ist, aber ich verrate nichts. Aber jetzt müssen wir die erstmal backen. Überm Feuer. Und ihr seid mit dabei. So, ihr Lieben, kurz zur Apparatur. Folgende Situation. Hier haben wir ein wunderbares Dreibein mit einer Roste. Und auf diese Roste habe ich den Deckel von meinem Dutch Oven gepackt. Ja, das ist quasi unsere Pfanne. Darunter brennt das Feuer, die Pfanne wird heiß und da kommt jetzt ein neutrales Öl rein. Los geht's. Und jetzt kommt Öl in diese Pfanne hinein. Es geht los. Hui. Wir warten jetzt eine Weile und dann nehmen wir unseren Pfannenwender und drehen die um. So einfach ist das. Ganz so einfach wie angenommen gestaltete sich die Sache dann aber irgendwie doch nicht. Die Kekse zerflossen mir förmlich in der Pfanne. Freunde, kurzes Update. Da ist ein bisschen was schief gelaufen. Die Kekse sind bei mir in der Pfanne geschmolzen. Wahrscheinlich, weil der Butteranteil dann doch zu hoch war. Ich habe jetzt noch ein bisschen Mehl mit reingemacht in den Teig. Ja, habe noch mal ein bisschen mehr Flamme gemacht. Und jetzt schauen wir das nochmal, wie das jetzt wird. Auch das Dreibein ist weg. Wir sind jetzt mehr an der Hitze. Jetzt geht's los. Learning by doing bzw. neues Spiel, neues Glück. Wir versuchen es einfach nochmal. Etwas abgewandelt. Nach der vorherigen Panne möchte ich sagen, war ich sehr, sehr zufrieden. So, Freunde, und jetzt habe ich hier noch ein bisschen Nuss-Nougat und das wird auch noch geschmolzen. Überm Feuer natürlich. Jetzt werden unsere Freunde mit der leckeren Schokolade, also mit dem Nougat, überzogen. Haha, herrlich, Freunde, es ist Weihnachten. Und dann war es soweit, der Überraschungsgast traf ein. Ihr Lieben, der Überraschungsgast ist da, mein lieber Opa. Den habe ich angerufen und habe gesagt, ich habe lecker Kekse gebacken. Und jetzt ist nämlich der Moment gekommen. Ich habe mir sofort die Schuhe wieder angezogen und bin gleich losmarschiert. Ja, siehste. Und Opa, mit Freude, kurz vor Weihnachten, möchte ich jetzt, dass du so einen leckeren Pfannenkeks mit Schokoüberzug probierst. Darf ich? Aber selbstverständlich. Also, bitteschön. Jetzt sind wir alle gespannt, was du sagst. Echt gut? Toll. Ja, super. Kannst du aufessen. Iss mal ruhig auf. Alles gut. Das ist ja fantastisch, Mensch. Sehr, sehr schön. Schön, dass du vorbeigekommen bist, Opa. Ja. Hat sich gelohnt, brauche ich keinen Mittag mehr. Ja, super, genau. Ich glaube, die Leute freuen sich nämlich auch. Ganz liebe Grüße. Toll. Der aus Versehen entstandene Kaiserschmarrn kam bei Opa auch sehr gut an. Wie schmeckt's? Hervorragend. Ja? Hervorragend. Genau wie in Bayern oder wie in Südtirol. Sehr schön. Nach dem Besuch zog ich mich in die gemütliche Waldhütte zurück. Freunde, ich bin ein ehrlicher Mensch. Von diesen vielen, vielen Keksen, die ich am Anfang ausgestochen habe, sind jetzt am Ende 3 übrig geblieben. Naja, eigentlich 5. Einen hat Opa gegessen und einen habe ich eben schon gegessen. Ja, aus vielen Keksen ist es eine Art Kaiserschmarrn geworden. Ganz großes Kino. Einige sind ein bisschen angebrannt, aber diese hier, ja, möchte ich sagen, sind die besten Pfannenkekse der gesamten Welt. Ich habe mir jetzt hier noch einen Punsch zugemacht, einen Kinderpunsch, und werde jetzt diese Pfannenkekse bei dieser wunderbaren Stimmung genießen.
Schön, dass ihr dabei wart bei diesem kleinen Experiment. Ich wünsche euch von ganzem Herzen fröhliche Weihnachten. Ganz, ganz tolle Zeit mit Menschen, die euch gut tun an eurer Seite. Grundsätzlich gilt, das möchte ich euch noch sagen, wenn euch der Kanal gefällt, lasst gerne ein Abo da und wenn ihr die Glocke aktiviert, werdet ihr keines, aber auch gar keines der weiteren Videos verpassen. Ich sage Tschüss, esse jetzt Pfannenkekse und bin glücklich. Bis dann, ciao, euer Tommy.